So viel Geld habe ich mit Social Media in diesem Monat verdient. Vorweg, ich drehe das Video monatlich und ich sage immer das Gleiche. Das Video soll gar kein Flex sein und es ist gar nicht selbstverständlich, dass ich das als meinen Job darf nennen. Also auch da wieder danke vielmals, dass ich das Ganze wieder einen Monat darf machen. Das Ganze ist nicht selbstverständlich und ich vergleiche mich auch nicht, wenn ich sage arbeiten. Wie als ob ich irgendwie auf dem Bau oder irgendwie im Krankenhaus als Pflege oder irgendwie so etwas oder auch als Bauer. Gar nicht. Dass Leute da draussen einen härteren Job haben, das weiß ich. Umso mehr schätze ich das, dass ich von euch geschätzt werde und da auch die Möglichkeit bekomme. Also danke vielmals für alle die, die liken, Videos schauen, ein Follow da lassen. Das ist einfach schon hure viel Unterstützung und es ist krass, wie Leute so etwas machen für jemanden, den sie eigentlich gar nicht kennen. Also danke vielmals von ganzem Herzen. Ich habe auch noch gefragt, ob ich das ein bisschen prozentual aufteilen und kann sagen, hey Max, so und so und so viel von dem und dem und dem Teil. Ich habe das angefragt, weil diesen Monat ist das erste Mal eine Auszahlung bekommen von einer Partnerschaft. Rechtlich gesehen darf ich es euch nicht sagen, wie viel ich von dieser Partnerschaft gemacht habe, aber ich kann sie mit einbeziehen. Diesen Monat verdient habe ich 5869 Franken. Das Ganze ist brutto.